Hi. Ich schreibe Gedichte über Redensarten. Das ist Heide Witzka. Viel Spaß. In einem Dorfe, fern der Städte, nah den Wäldern, immer grün, wo in Gärten Gänseblümchen, Gänseblümchenduft versprühen, wo an Fenstern Kuchen kühlen, die mit Pudding prall gefüllt, wo das Leben sich allmählich durch die Vorgärten idyllt. Dort, wo Omas heimwärts hetzen, weil um 8 der Jauch beginnt, wo Menschen, die wie Opas aussehen, Opas und keine Hipster sind. Da tanzen Kinder in den Straßen, den Soundtrack singt der Eichel her. Welt, hier bist du noch in Ordnung, wenn da nicht Heide Witzka wäre. Heide Witzka hasst die Menschen, in ihr pumpt ein Herz aus Stein, kaltes Blut durch enge Adern in ein böses Hirn hinein. Im Seiden-Ku-Klux-Klan-Pyjama schleicht sie nachts in Gärten rum, tritt mit ihren Springerstiefeln Gänseblümchenbabys um. Man erzählt sich in den Kneipen, Heide Witzka kam zu Geld durch Welpenweitwurf-Wettbewerbe, wo sie Weltrekorde hält. Einmal hat sie auf der Kirmes Kinderschminken offeriert und dann statt bunten Schmetterlingen Hakenkreuze tätowiert, bis die Wut der Dorfbewohner sich in einem Mob entlädt, der mit Fackeln und Plakaten vor Heide Witzkas Häuschen steht. Ruhe! Es spricht der Bürgermeister mit dem Zepter in der Hand. Kraft der Macht, die mir verliehen durch das Bürgermeisteramt, befehle ich dir, dass du gehst. Wiederkommen darfst du wieder, wenn du diesen Test bestehst. Bringst du einen Mensch zum Lachen, ohne Zwang und ohne Kauf, stehen dir in diesem Dorfe wieder alle Türen auf. Heide Witzka packt die Koffer, vollkommen in Wut entbrannt, tritt ein letztes Gänseblümchen, nimmt einen Welpen in die Hand, bewirft damit den Bürgermeister. Sie verfehlt nur knapp ihr Ziel, zeigt den Mob den Stinker Finger und verzieht sich ins Exil. Und jetzt ist halt eine blöde Situation eingetreten für mich als Autor. Es passiert einfach nichts. Sie läuft einfach draußen rum und ist sauer. Ja? Und deswegen dachte ich mir, überbrücke ich die Zeit, bis wieder was Schilderungswertes passiert mit einem selbstgeschriebenen Witz. Er ist nicht witzig, aber vielleicht können Sie trotzdem reagieren. Haha oder so. Achtung. Was ist schwarz-gelb gestreift und spielt mit falschen Karten? Eine Schummel. Vor Heimweh krank beschließt sich Heide, witzig sein auszuprobieren. Und so übt sich Heide Witzka, andere zu amüsieren. Jeder Mensch, der ihr begegnet, wird von Heide angewitzt, die glühend heißen Hass auf Menschen noch kein Fünkchen Humor besitzt. Ein Kind stirbt, vom Witz getroffen. Ein Neonazi weint vor Schreck. Meistens aber rennen alle, die sie sehen, schreiend weg. Weil das Schicksal selbst gern lächelt, kommt ein Clown mit Clownsgepäck. Rote Nase, große Schuhe, bunte Kleidung, Wurfgebäck. Er betrachtet Heide Witzka, die mal wieder jämmerlich an einer Pointe scheitert und verspricht ihr feierlich, bei der Ehre seines Standes und seiner Pflicht als Humorist, sie so lange zu unterrichten, bis sie wirklich witzig ist. In ihrer ausweglosen Lage willigt Heide Witzka ein. Fortan soll der Clown ihr Lehrer in der Kunst des Witzes sein. Schon beginnt die Trainingseinheit. Erste Lektion Witzchemie. Aus welchen Stoffen sind die Witze und wie kontrolliert man sie? Wie die Teile eines Witzes miteinander reagieren, bis am Ende des Prozesses die Pointen resultieren. Zweite Lektion Witzgeschichte. Antike bis zur Gegenwart, auch das dunkelste Kapitel der Geschichte. Mario Barth. Zwischendurch noch Witze finden. Das Witz erzählen auf einem Bein. Zwerchfellmuskelaufbautraining, 100 Meter lustig sein. Tage, Nächte kommen, gehen. Heide lernt und lässt sich quälen. Doch auch nach dem ganzen Training kann sie keinen Witz erzählen. Dort am Rande der Verzweiflung fühlt sich Heide so allein. Wie kann man Heide Witzka heißen und noch nicht mal witzig sein? Bitter weint sie jene Tränen, deren Form und Farbenspiel auf den Wangen anderer Menschen zu betrachten ihr gefiel. Da kitzelt etwas Heide Witzka an der Haut von Tränen nass. Eine kleine Plastikblume in der Hand vom Clown, der das tut, was Clowns am besten können. Drückt sie tröstend an sich ran. Heide Witzka kann nicht anders, macht die Augen zu und dann küsst sie einen solchen Kuss, der keine Geigenmusik braucht, der Raum und Zeit und Welt und all in Zucker und Konfetti taucht. Alles blitzt und blinkt und winkt und knistert elektronisch. Nach dem Kuss macht sie die Augen auf und sagt zum Clown, schmeckt komisch. Seine rot geschminkten Lippen, die vom Kuss noch leicht benetzt, formen erst ein kleines Grinsen, das zu einem Lachen wächst und darum ward der Bann gebrochen. Große Schuhe, großes Glück. Hand in Hand gehen Clown und Heide ihren Weg ins Dorf zurück. Jahre später springen Heide und ihr heißgeliebter Clown. Nachts und ganz in Schwarz gekleidet über einen Gartenzaun. Er trägt Gießkanne und Spaten, sie ein Lachen und sie tanzt, wenn sie in den Nachbarsgärten Gänseblümchenbabys pflanzt. Auf dem Heimweg nimmt er einen Luftballon und bläst ihn auf. Draufgemalt mit Lippenstift steht die Moral des Textes drauf. Nicht für jeden ist die Welt so angenehm und bunt. Lachen macht das Leben schön, doch braucht man einen Grund.
Wer lacht, hat einen Schatz gefunden, was selbst den Traurigsten gelingt, wenn jemand sie an den Händen nimmt und sie dann zum Lachen bringt.